Laufmaschen repariere ich am liebsten mit dem Letterdowner. Das ist ein Stopfei mit einer Rille in der Mitte, worüber du die Laufmasche einfach legen kannst. Außerdem ist da eine Fangnadel enthalten und zwar eine sehr, sehr feine, damit du auch wirklich kleine Laufmaschen hochhäkeln kannst. Der Vorteil am Letterdowner ist, dass die Masche nicht vom Haken runterfallen kann. So ist das besonders auch für Anfänger geeignet, die mit der Häkelnadel nicht so gut klarkommen. Für mich war dieses Werkzeug ein richtiger Gamechanger.